Frei wie ein Kind, offen und ehrlich. Frei wie ein Kind, wild und ungezähmt. Und frei wie ein Kind, ständig auf der Suche. Akkordeon, eine Geige und ein Hut. Die Jugend ertränkt sich in Alkohol und es riecht nach Pisse. Ein alter Mann in Krücken, ein anderer hält einen leeren Becher in der Hand. Wägen voller Pfandflaschen. Ein Bettler, der langsam hier zugrunde geht. Die Klarinette spielt ein Lied von Regenmänteln, während das Kind in seinen Wunden kratzt. Stumme Menschen ziehen an ihm vorüber. Ein Akkordeon, eine Geige und ein Hut. Schwarze, weiße, alte und junge Menschen teilen sich die Straßen. Die Bank für manch einen ein Zuhause und für die anderen baut sie ein Haus. Die Klarinette spielt ein Lied von Regenmänteln. Das Kind reicht dem Bettler seine Hand, die an einer Reißleine zieht die Mutter es schnell fort. Es riecht nach Pisse. Der Mann im Anzug, spöttisch ist sein Blick, während weinend er am Boden liegt. Muss in die Heimat, denkt er sich, und lacht dreckig über die längst schon ohne sind. Eine Frau, welche ungewaschen ist, sie sitzt dort, wo ein jeder an ihr vorübergeht, und nicht einen Blick ihr schenkt. Die Tauben fressen Brot, der Blinde hält den Becher in die Leere, und blind zieht der Sehende an ihm vorüber. Ein Tag im Park. Für die einen ein Geschenk, ein anderer das Bier darin. Und die Geige, sie spielt ein Lied von Regenmänteln. Keinem Volk und auch nicht zum Geld. Verurteile aber nicht jene, die das tun, sondern wage recht zu fragen, ob es das ist, was mich, dich, uns und euch alle wirklich glücklich macht. Ich bin nicht okkult, selbst wenn ich mal hermetisch bin. Ich bin auch nicht besser als die Schlechtesten unter uns und nicht schlechter als die Besten. Ich will nicht Worten folgen, welche Blinde schreiben, nicht die Bilder sehen, die die Tauben schaffen. Will die Bilder sehen, welche Worten folgen, will sehen, wie die Welt zusammenwächst. Ganz egal, ob mit deinem Gott, mit seinem Gott, mit keinem Gott, oder mit all dem Geld und all den Völkern. Für das, was stets ein gleiches Recht uns gibt. Warum sollen Kinder eigentlich in die Schule, um zu lernen, was man uns erzählt hat, was wir bis heute nicht geschafft haben? Warum sollen Kinder eigentlich in die Schule, wenn viele von unseren Erwachsenen erzählen, dass sie im Grunde genommen in der Schule für das Leben nicht viel gelernt haben? Warum sollen Kinder eigentlich in die Schule, wenn sie am Ende im Leben nur das Geringste der geschulten Mathematik wirklich brauchen? Warum sollen unsere Kinder eigentlich in die Schule, wenn sie dort in Ellenbogengesellschaften landen? Und warum müssen Kinder eigentlich in die Schule, wenn Dreck im Leben besser schmeckt als der Schulkultur? In der Liebe lassen lässt Zusammenhalt wachsen. In der Liebe lassen lässt Vertrauen entstehen und Ängste schwinden. In der Liebe lassen lässt Platz für das geglaubte Unmögliche. In der Liebe lassen lässt schmecken, was es bedeutet, frei zu sein. In der Liebe lassen lässt Gemeinschaft zu. In der Liebe lassen lässt wachsen, was wahre Liebe und nicht Neid ist. In der Liebe lassen lässt immer Platz für mehr.
In der Liebe lassen lässt immer ein Wir und Ich zu, sowie auch ein Ich und Wir. In der Liebe lassen lässt wachsen, was unendlich ist. Ich, du und ich. Ich bin besser, du bist schlechter. Ich bin schöner, du bist hässlicher. Ich bin klüger, du bist dümmer. Ich bin toleranter, du bist ignoranter. Ich bin rechter, du bist linker. Ich bin Deutscher, du bist Flüchtling. Ich bin groß, du bist klein. Und nochmal ich, ich bin es einfach leid. Ich, du und wir. Ich bin nicht der Mensch, der dafür die Mitverantwortung trägt, was du geworden bist. Aber ich bin der Mensch, der die Mitverantwortung tragen kann, was du werden könntest. Du bist nicht der Mensch, der dafür die Mitverantwortung trägt, was ich geworden bin. Aber du bist der Mensch, der die Mitverantwortung tragen kann, was ich werden könnte. Bitte? Vom Frieden. Frieden ist keine Intrige, sondern eine Notwendigkeit. Frieden will niemals der, der die anderen richtet. Frieden will nur der, der seinem Gegenüber auch Frieden gibt. Frieden findet auch niemals der, der nach neuen Götzen greift. Und Frieden schafft auch nicht, wer Steine schmeißt, zündelt oder Menschen durch die Straßen jagt. Zu Papierfliegern und gießen sie aus Stahl. 300 treffen Entscheidungen und urteilen über Millionen. Inszenierte Realitäten töten die Wirklichkeit. Die Wahrheit nährt die Lüge. Virus humana, eine neue Art der Arche, auf der niemand einen Platz mehr hat, verteilt, verkauft, ergaunert. Sie falten Noten zu Papierfliegern und gießen sie zu Stahl. Gestern eingeatmet und eingehalten und jetzt. Schon morgen folgt ein weiterer Todesstoß, ausgestoßen auf das, was kommen mag. Der Sturm der Gedanken sät den Hass, der ihn treibt und formt neue Feindbilder, während gut gekleidete Menschen in Palästen sitzen und uns neue Hütten formen. 300 treffen Entscheidungen und urteilen über Millionen. Sie falten Noten zu Papierfliegern. Gießen sie aus Stahl und vergießen Blut. Die, die darin ertrinken. Ertrinken, das nennen sie wir. Ergaunert, verteilt und verkauft. Wie die Welt sich dreht. Die Tauben, die uns hören lassen, was die Liebe erzählt. Es sind die Stummen, die uns ihre Geschichten erzählen. Die Armen, die uns Reichtum schenken. Es sind die Alleingelassenen, die uns zeigen, wie schön es ist, zu zweit zu sein. Und es sind die Vergessenen, die uns zeigen, was auf wir sind. Ich lief durch Straßen, haltlos, suchend nach Frieden,
bis ich vor den Gräbern gefallener Kinder stand. Ungeschmückt waren sie, doch erzählten sie Geschichten. 19, 9 und 30 bis 19, 41. 2 Jahre war er jung und ruhten hier in Frieden. 19, 9 und 30 bis 19, 42. Sie war 3 Jahre alt und starb lange noch, bevor sie ihre Unschuld verlor. Kein Kranz, kein Ruhm und keine Erbe, nicht eine Blume mehr zu sehen war. Gräber im Schatten, die sie für den Krieg einst planten, so sprach keines dieser Kinder jedes Elterns Namen. Das heute gleicht dem damals, doch sehen wir oft nicht, wenn ein totes Kind mal spricht. Kein Kranz, kein Ruhm und keine Erbe. Was wäre, wenn es Frieden wäre? Zwei Jahre war er jung und ruht nun hier, sanft gebettet unter Steinen. Weiße Täubchen auf blassem Blau, einst ein Turteln für die Massen. Der Todesstoß hat auch hier nicht Halt gemacht. Mein Frieden, dein Frieden, kein Frieden. Vermischt mit der Illusion des Globalen. Der eine redet von humanitärer Hilfe, während neben ihm eine Frau nur Bomben schreit. Sternenkinder, ein jeder will eins sein, doch viele von ihnen stehen für sich allein. Verbrenn dich nicht, so spricht ein Stern zum anderen, und man löscht danach sein Licht. Der will Krieg, die lügen, wir müssen das ändern. Der, die, wir, das ist doch nur das Außen. Im Stillen und Heimlichen eine Armee über uns wacht. Da ist oft kein Selbst, das uns sagt, ich führe Krieg, ich lüge, kein Frieden. Weiße Täubchen auf blassem Blau, ein Turteln für die Massen. Der Todesstoß macht auch hier nicht Halt. Mein Frieden, dein Frieden, kein Frieden. Danke.